Am Wochenende beginnt die Sommerzeit. In der Nacht zu Sonntag werden die Uhren um 2 Uhr eine Stunde nach vorne gestellt. Dadurch ist es abends wieder länger hell. Über die Zeitverschiebung wird seit vielen Jahren debattiert. Ursprünglich wurde sie eingeführt, um durch längeres Tageslicht Energie zu sparen. Laut dem Bundesumweltamt ist das während der Sommerzeit jedoch nicht der Fall.